Der Willi und ich sind in Kambodscha. Ah, wow. Ab ins Abenteuer! Hier hat der berühmte Schweizer Kinderarzt Beat Richner ein gewaltiges Erbe hinterlassen. Von dem haben wir schon viel gehört. Das wollen wir kennenlernen und herausfinden, wieso der Beat Richner in Kambodscha noch heute verehrt wird wie ein Gott. You can see here, Wow. he is a hero for Cambodian children. Wir wollen es sehen und erleben und arbeiten darum mit, als junge Ärzte hinter den Kulissen von Kanta Boppa. Drei so bang. Wir sind den Vater am Suchen. Zuerst in der Geburtsabteilung. Man sieht das Köpfchen, es ist wirklich da. Yes, very good. Push, push, push. Scheinbar ist ein Kaiserschnitt am Laufen, sie sind alles am Vorbereiten. Am Baby geht's gut. Gut gemacht. Hinter dieser Tür machen sie die Spontangeburten und dort kann ich jetzt mithelfen. Für mich spannend ist der grosse Unterschied zur Schweiz. Frauen gebären in Kambodscha komplett lautlos. Die Geburt ist schon in vollem Gang, aber von der Mutter höre ich keinen Ton. So always when she feel the contraction, we go and assist beim Opening. Now. Okay, I can feel the head. Yeah. Yes. Try to make it wider. Yes. Okay. Yeah. Okay, it's coming. Ich habe das gehört, dass sie kulturell hier nicht schreien bei Geburt. Und ich konnte es mir nicht vorstellen, weil eben, als ich bei den anderen Geburten war, war es immer sehr laut, also auch verständlicherweise. Und ich war jetzt wie da, ich habe sogar gesehen, was passiert und wie anstrengend es ist. Und sie hat einfach nichts geschaut. Ja. First baby, Yes. delivery by vacuum machine. Das ist ein komplexerer Fall. Das ist das zweite Baby und schon beim ersten Baby mussten sie Zugglocken brauchen. Es hat wie Komplikationen gegeben. Darum das ist nicht ganz, wie es sein sollte. Okay, perang. Difficult. Man sieht das Köpfchen, es ist wirklich da. Aber es ist echt ein schwieriger Fall. So, what's the plan? Wait a little bit. Wait a little bit. Muay Thai, 1, 2, 3. Yes, push, push. Yes, very good. Push, push, push. Das Köpfchen ist immer weitergekommen, aber nie ganz vorne. Und wir haben schon diskutiert, wenn es in 10 Minuten nicht rauskommt, dann brauchen wir die Zugglocke. Und man hat schon ganz viel Plan B und C besprochen schon. Und dann ist zum Glück der Moment gekommen, wo das Köpfchen genug weit vor war, dass sie dann dort aufschneiden mussten. Ein sogenannter Dammschnitt. Okay, it's out, ja. Okay. Okay. Yes. Die Hebamme hat gesagt, ziehen. Und für mich ist es ist gleich ein Baby und so fragil noch. Oder? Und sie hat ihn relativ festgezogen. Chop. Smell like a joy. Okay. For between skin to skin mom and the baby. Skin to skin, yeah. Yes, and we wait until even 2 minutes. 2 minutes? Just 2 minutes before we cut the cord. Okay. Yes. Täglich 70 sichere Geburten in einem der ärmsten Länder der Welt. Dank Beat Richner. Ich treffe jetzt eine Frau, die ihn gut kennt hat. Was war der Beat Richner für ein Mensch?
Also Beat Richner gehört sicher zu den faszinierendsten Menschen, die mir je begegnet ist. Er ist unheimlich eingestanden für die Gerechtigkeit. Er war kein guter Mensch, er hatte kein Helfersyndrom in diesem Sinn, sondern er hat einfach gefunden, dass man für die Schwächeren einstehen muss, wenn es unfair ist. Und das hat ihn eigentlich getrieben, habe ich das Gefühl. Mit 28 ist der Beat Richner für das Rote Kreuz auf Kambodscha gereist. Jünger als ich jetzt bin. Dort ist ein verheerender Bürgerkrieg eskaliert. Die Roten Khmer, eine kommunistische Guerillatruppe unter der Führung von Pol Pot, hat die Macht übernommen und das Land angefangen zu terrorisieren. Der Beat Richner hat im Kinderspital als einer der letzten Ausländer ausgeharrt. I cannot say how many children were dying in the town because they didn't come to the hospital last week because the rockets are falling down in the surrounding of the hospital, and it's now at the moment it's very dangerous to bring the children here. Schliesslich musste auch er in letzten Minuten flüchten. Das hat ihn später noch jahrelang geplagt. Erst 16 Jahre später, im Herbst 1991, wird in Kambodscha Frieden geschlossen. Über die Weihnachtsferien reist Beat Richner als einer der ersten Ausländer zurück auf Kambodscha und nimmt den Auftrag an, das Kinderspital wieder aufzubauen. Dazu gehört auch die Geburtsabteilung. Ich bin bei der Nabelschnur. Okay, good. So you can drop it here. Ja. Yeah, bring them like so. Am Baby geht es gut, aber jetzt kommt die Plazenta raus und darum sind wir wieder wach. Up, yeah, up. And then down. The size. The size. Okay. Ah ja, okay. Play. Okay. Yes. And it slowly so. It's and TV to make sure. Jetzt geht es ans Zunähen. Mir fällt auf, es hat viele junge Ärztinnen und Ärzte, die selbstständig arbeiten. Sie wollen mir sofort ihr Wissen weitergeben. You want to try? No, you can do it. Yeah, but thank you for asking. And we have a way how to wrap a baby. Es hat gerannt. Dann ist es gewickelt worden. So first the head. Okay. Yeah. So like this way. Aha. Okay, I got it. Yeah. Und plötzlich hat es aufgehört zu rennen. Und ist einfach dort lächelnd so. Das war der Hammer. Okay. Now, can we give it to the mother? So, bin fertig und erschöpft. Ja. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir hier aktiv von uns sagen, wo unsere Grenzen sind. Weil wir werden hier wirklich gefördert, soweit man es sich zutraut. Und es ist auch immer jemand dabei, der eingreifen könnte, wenn es nicht geht. Das ist immer unter Supervision. Aber man muss sagen, im Unterschied zur Schweiz ist es wie doch, dass sie hier einem sehr schnell zeigen und vorwärts bringen. Hier geht man ganz anders mit Lehren um. Es ist wirklich jeder so Hand anlegen. Man zeigt einem, wie das funktioniert. Man kommt viel schneller dazu, etwas unter Aufsicht zu machen. Dass wir so schnell ins kalte Wasser geschossen werden, ist auch ein Erbe von Beat Richner. Ihm ist die Ausbildung sehr am Herzen gelegen. Er hat darum auch selber Vorlesungen gegeben. Weil das ist für die lange Zeit und für die lange Entwicklung Unterstützung. Und das ist Kapital. Ausbildung ist Kapital. Noch heute geben Fachleute von Schweizer Spitälern regelmässig Weiterbildungen zu Kambodscha. Der Austausch geht aber in beide Richtungen. Auf das sind die Kambodschaner besonders stolz. Medizinstudis aus der Schweiz können in Kambodscha ein 2-monatiges Praktikum machen. Dank diesem Programm können auch Afrid und ich hier mitarbeiten. Hey, ich bin jetzt überrumpelt worden. Scheinbar ist ein Kaiserschnitt am Laufen. Sie sind alles am Vorbereiten. Und sie haben jetzt gesagt, ich soll dazukommen. Also wir sind mega gespannt und überwältigt, was mich jetzt erwartet. Ich bin nervös.
Aber für mich ist es eine grosse Chance, das erste Mal bei einem Kaiserschnitt mitzuhelfen. Was vornehm tönt, ist übrigens ziemlich brachial. Viele wissen nicht, wie das eigentlich abläuft. Sie sind jetzt noch alles am Vorbereiten. Sie machen laut Anästhesie vom Rückenmark, dass sie auch gut betäubt ist. Und nachher geht es los. Ja, es ist nicht lang gegangen. Dann haben sie plötzlich angefangen, das Kabel in die Hand genommen. Dann haben sie die oberste Schicht getrennt. Dann kommt die Unterhaut. Und dann hat man auf einen Muskel gesehen, also den Rectus abdominis. Und dann ist es ein kurzer Moment, wenn man es noch nie gesehen hat, auch ein bisschen krass geworden, weil dann hat man den Muskel aufreißen. Und das macht man einfach, damit das Ganze an den Sollbruchstellen reissen kann. Und das ist einfach am besten auch nachher zuheilen. Und da ist man wirklich reingelegen und hat gerissen von beiden Seiten. Also die leitende Ärztin und die erste Assistenz von der anderen Seite ist wirklich reingelegen. Und dann hat man schon auf den Uterus gesehen, also auf die Gebärmutter. Und dann hat man das noch einmal trennen. Und dann war man dann beim Baby. Mit der Hand ist sie rein in den Bauch, also die ist bis, sage ich mal, zur Hälfte vom Unterarm drin gsi. In der Mutter hat das rausgeholt. Und dann ist plötzlich das Baby da gsi. Das Fruchtwasser ist noch rausgekommen und hat so das Operationsfeld ein bisschen so überschwemmt, sage ich mal. Und ich durfte das Mädchen in der Hand halten und es war ein wahnsinnig berührender Moment. Der nächste Schritt war dann, die Nabelschnur zu trennen. Jetzt haben wir mit 2 Klemmen rechts und links abgeklemmt und nachher noch durchgeschnitten. Jetzt will ich die Nabelschnur hier trennen. It's a baby girl, yes. Okay. Und das Baby haben sie dann gerade rausgebracht, um zu schauen, wie es dem geht. Und das hast du nachher hier weiter dich darum kümmern. Hast du gewusst, dass ich... Ja, das nicht gewusst in dem Moment. So massaging is helping helping to cry. Okay. You want to stimulate the baby this way? Ah, the reflex. Yeah. It's okay, right? Wow, it's very loud. First time hearing a baby heart fresh. Wow. 2.9 kilo? Okay. Yeah. Oh. Yes. Oh. Ja, okay. Sprachlos. Sprachlos. Jeden Schritt habe ich mir gut überlegt, was ich mache. Seht ihr mein Lachen durch die Maske? Wir sind den Vater am Suchen vom Baby. Er ist nicht da. Wir gehen dann nachher, definitiv. Ja. Wir tauchen hier in Kambodscha in eine neue Welt ein. Andere Landschaft, andere Gerüche und eine andere Kultur. Wir sind überwältigt von intensiven Bildern und von einer grossen Herzlichkeit. Hey, wieder ein Geschenk bekommen. Mega Gastfreundschaft hier einfach. Mega schön. Kambodscha ist seit Jahrhunderten buddhistisch geprägt. Wir sind eingeladen, die alten Rituale kennenzulernen. Jetzt sieht man auch den riesigen Buddha, der hier liegt. Der Kopf ist ganz dort am Ende.
Wir verstehen sofort, wieso der Beat Richner die Menschen und die Kultur hier so geschätzt hat. Zurück beim Kaiserschnitt. Das, was man hier sieht, das ist die Plazenta und das ist die Nabelschnur. Über das ist das Baby ernährt worden. Dann ist es darum gegangen, das wieder zuzumachen. Dann fängt man wieder von der innersten Schicht an nähen. Zuerst die Gebärmutter. Wirklich mit einem dicken Faden und einem grossen Nadelhalter hat man die zugenäht, weil das Wichtigste ist, dass es da nicht weiterblutet. Und dann habe ich gedacht, okay, super, jetzt geht es ans Zumachen. Aber sie hat dann gesagt, nein, die Mutter die hat noch sterilisiert werden. Und das ist für mich auch in dem Moment, was? Okay, das machen wir jetzt auch noch in diesem Schritt. Dann hat man noch die Eileiter durchgeschnitten und verödet. Die Mutter ist 35 und hat gerade ihr drittes Kind bekommen. Für sie ist klar, mehr will sie nicht. Was man jetzt macht, was ihr seht, wie Knotenflechte ist, man hat hier den Taubenstrang und das tut man rechts und links davon abbinden und in der Mitte durchschneiden und noch veröden, damit sozusagen das Ei den Weg nicht mehr in die Gebärmutter finden kann. Es schmeckt so nach verbranntem Gewebe. Das ist eigentlich der Part, der am meisten schmeckt und stinkt. Derweil bin ich immer noch auf der Suche und werde endlich fündig. Zwar nicht beim Vater, aber dafür bei der Tante. Hey, nice to meet you. Very beautiful baby. Very beautiful baby. A new member in the family. A new member in the family. What is the name? Not yet. Not yet? Yes. Okay. Thank you very much. I wish you all the best with the baby and a healthy life. Thank you. Oh, you have to look to your member. Hey. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. Yeah. I know I need to relax. Bye. Bye. Moon. Prem. Moon. Bye. Bye. Moon. Wir haben alle Kompressen durchgezählt, weil es bei so vielen kann man die Übersicht verlieren und es könnte ein paar im Körper zurückbleiben, die man nicht gesehen hat. Und jetzt weiss man, es sind alle sicher draussen und nicht irgendetwas im Körper zurückgeblieben. Und dann konnte ich mir als Dermatolog natürlich nicht unterlassen, dass ich frage, ob ich nicht dürfte die Unterhaut und die Haut zusammennähen. Und sie hat gesagt, ja sicher, will ich kommen. Ich soll doch machen. Und ich gesagt, nein, macht immer zuerst die ersten 1-2 Stiche. You want to make the first one? You can show me like. No, please do all. Do one and I look and then I do it again. Okay. Ich wollte das sehen, ob ich das auch gleich machen würde. Und als ich gesehen habe, das traue ich mir zu, durfte ich die restlichen Stiche machen. Oh cool. Oh, cool. Thank you so much. Thank you so much for explaining and your patience. Ich bin mega glücklich, voll viele Emotionen. Es ist alles mega gut gegangen, der Kaiserschnitt. Sie hat jetzt ihr drittes Baby und jetzt wollte ich noch schauen, natürlich, wie es dem geht. Hallo! Zuerst mal Gratulation, Herr Gynäkologe. Und ich glaube, die wichtigste und die erste Frage, die du mir stellen willst, ist, wie geht es am Baby? Genau, sorry. Baby geht gut. Gut gemacht. Sehr gut. In der nächsten Folge geht es um Leben und Tod. Bei einer Herzoperation an einem Baby. Das ist das Eindrücklichste, was ich jemals gesehen habe. Alle Folgen von unserem Abenteuer in Kambodscha und alle Folgen von Pulscheck findest du auf unserer eigenen Streaming-Plattform Play SRF. Checkt's aus!